Ohne Alex. War das gerade Philipp? Ja. Philipp. Kommst du auch noch? Juhu! Doch noch. Nachher muss noch fertig speisen. Doch, ich bin einfach so überzeugend. Unglaublich. Ich habe den Vital Screen gecheckt. Da hieß es, Pink is dead. Jetzt, wo ich sehe, dass Pink Alex ist, den habe ich zuletzt gesehen, als die Comms repariert wurden, gerade vor nicht allzu langer Zeit, neben dem unteren Gebäude. Das ist Weapons, oder? Meinst du das Nee, gleiche? das Gebäude, wo ich jetzt Office, den oder Button gedrückt habe, also Büro oder so, Office. Office, genau. Da waren Alex und Janina und Armin und ich rumgestanden, glaube ich. Du bist direkt an mir vorbeigelaufen. Ich stehe draußen in dem Lava-Ding und mach die Kalibrierung von dem. Du bist bei dem Vitals Temperatur-Ding. gewesen. Das habe ich gesehen, dass du neben dem Vitals-Ding warst. Du bist also auch quasi dort, ja. Wo war Alex jetzt gerade noch bei dir? Also zuletzt war er bei den Comms-Reparatur-Dingen mit dabei gestanden. Das ist links von dem Office-Gebäude, bisschen höher, aber links. Und dann, wie gesagt, dann hab ich mich an Janina Armin rangehangen, statt an ihn, und bin ins Gebäude rein. Ich bin auch viel mit Armin rumgelaufen und würde ihn ausschließen. Ja, also ich habe die meisten mich von hast du euch mir irgendwann nicht zwischendurch dran ein paar Mal gesehen, aber keinen permanent. Du hast da unten Ich will niemand benennen. Diese Antenne im Schnee angeschaut. Armin war derweil vor der Tür und hat die Tür gewartet und ich war zwischen euch. Also ich hab euch nicht gesehen, das Bild wird davon verdeckt. Also, am Anfang der Runde hat mich, glaube ich, Janina am Teleskop gesehen. Dann bin ich von oben in Decontamination rein. Dann ging die Komm-Sabotage los und ich dachte mir, da komme ich eh nicht los. Dann habe ich meine zwei Aufgaben im Specimen Room gemacht. Und bin dann über, hier ist der Raum da unten, Admin, das rechte Office, raus zu der Aufgabe am Lavasee gelaufen. Und dabei hat mich Elmar gesehen. Aber halt auch wirklich erst dabei. Also ich kann dich Ja, genau, nur dabei. Ist am Ende. Und zwischendurch, wie gesagt, Janina habe ich am oberen Ende gesehen, bevor ich in Decontamination rein bin. Ansonsten war ich alleine unterwegs. Ja, gut, Ja, aber die war jetzt du relativ bist da in die kurz. Richtung gelaufen. Also, Bitte? Du Relativ bist da in die kurz. Richtung gelaufen. Ich wollte nur nicht mit dir allein da rein. Das tut mir leid. Bei mir, ich war vorhin im Labor und hatte da unter anderem ganz viel beim Suchen der Planeten, wo die ganzen da sind. Da, ich hasse es, sich da zu orientieren. Comms war ich auch einmal, aber mit dem Rädchen drehen, das habe ich keine Ahnung, wie man das einstellt. Also da treffe ich nie. Ich war froh, dass ihr das gemacht habt. Und gerade bin ich dann auch nach Labs runter zu Lifeline. Andersrum hat irgendjemand Anhaltspunkte. Nee. Nein. Nope. Nee. Ich habe das Gefühl, dass Armin, Also, ich glaub, Armin hatte auch diesen Wasserflaschen, den ich in diesem komischen Kellerraum gemacht habe. Vielleicht noch eine Anmerkung. Ich denke, Lisa ist auch recht safe. Sie ist so lost wie ich auf der Karte und ich war immer in ihrer Nähe am Questen. Ja, same. Lost sein ist halt keine die allerbeste Ausrede. Ja, Lost. ich Auf versuch's diese Karte schnell schon. zu lernen, Jetzt ich warum, hier. das letzte aber Mal es ist Lisa getötet, das Lost. Ja. Ich habe die Karte halt tatsächlich jetzt, ich glaube, ich spiele die das dritte Mal. Es Nee, ist klar, aber als Imposter würdest du halt auch immer sagen, dass du lost bist. Ja, klar. Aber irgendwann dann Leute, halt auch wir nicht sind mehr. gerade in der Runde. Damit könnt ihr jetzt warten bis zur nächsten Diskussion. Sorry. Okay, gerade als die Tür aufging, hatten wir in dem Stack einen Kill. Ich bin extra außerhalb gewesen. Das Ja, hab ich ich bin noch. nicht vermutet habe. Welches Wenn Deck? überhaupt. Welcher Raum? Hier direkt vor Electrical. Wir waren gerade ein großer Pulk direkt vor der Tür. Die war zu und während wir die geöffnet haben, da ja, war auf einmal danach eine Leiche. Okay, ich habe versucht, die mit den Knöpfen klarzukommen und die Tür zu öffnen. Ich habe es nicht mitbekommen. Ja, me too, me Ich too. habe auch die Knöpfe betätigt. Ja. Wer war denn alles oben auf dem Stack? Ich war kurz da, bin dann aber hochgelaufen, weil ich Angst hatte, dass eben genau dieser Kill passieren wird, weil so viele Leute da drauf waren. Ich bin so ein bisschen stolz, dass ich das etabliert habe, den Stack-Kill. Es waren literally mindestens Also- 6 Leute auf einem Haufen zu Anfang. Lisa. Der Einzige, der nicht da war, war ich, weil ich stehe gerade in O2 und kurbel mir einen ab. Lukas war nicht da. Das klingt falsch. Also, wer ist im Stack? Barry, Lisa, ich, wer noch? Baum, Armin und Janina waren da auch noch. Hier war zu 6. Mhm. Also ohne Licht und so eng wie wir standen, konnte ich nicht sehen, wer da drin stand. Ja, same hier. Ich habe die Knöpfe bedient, keine Ahnung. Vom Gefühl hätte ich fast gesagt, müssen alle gewesen sein, aber genau, keine Ahnung. Gekurbelt. Und ich bin am Anfang nochmal zu dem Admin-Tisch und dann ist das Licht ausgegangen. Und dann habe ich geguckt, ob ich Leute wiederfinde. Und niemand. War die Türe geöffnet? Haben die die Türe aufbekommen? Gerade als die Tür aufging, kam ich aus dem Screen und habe den Report-Button gesehen. Also habe ich den dann kurzerhand reported. Also ich skip, weil ich war nicht mal in der Nähe, ich habe keine Ahnung. Nee, ich auch nicht. Also wenn mir von euch sagen kann, wer es war, muss ich auch skippen. Ich habe auch Man geskippt. konnte nichts sehen. Warum hast du das klang nach einer Idee? Das, Ich habe Ich glaube, ihr seid eh übervoted. Das stimmt, aber wir haben noch Diskussionszeit. 47 Sekunden Diskussionszeit. Selbst die Aussage von Lisa von wegen, dass sie nicht im Stack stand. Ich muss ehrlich sagen, ich konnte es nicht sehen. Kein Clear. Judy, erzähl mal über dein Leben, AK, was du heute gemacht hast. Wir waren Menü der Tür, die verdeckt alles. Du bist nicht Judy, aber mein Gott, ey, ich trinke echt Bier. Ich kann mich doch nicht an alles erinnern, was ich gemacht habe. Kannst du dich an eine einzige Task erinnern, die du heute gemacht hast? Ja, ich habe einen Download bei diesem Baum gemacht. Dann ging es irgendwie nach unten. Ey, ich habe echt noch keinen Plan mit dieser Karte, es tut mir echt leid. Super sympathisch, finde ich das. Baum, weil nicht zurechtkommt. Aber zurechtkommen ist ja eine Sache, aber dann genau Baum hasst Inkompetenz. Ich muss mir jetzt echt alles merken, ey, für ein Protokoll. Barry, wir können deine Geräusche hören. Ja, ich war gerade an der Kamera und ich habe gesehen, dass gerade oben rechts kurz vor Labor eine Leiche lag. Das Kurz vor wo? Kurz vorm Labor oben rechts, bin dann rübergelaufen und ja, Baum? also Ja. Du hast schon auch auf die Vitals geschaut. Ich habe schon auch auf die Ich Vitals hab auch auf die geschaut. Der Vitals Kill ist geschaut. super recent. Also Barry erzählt gerade einfach Unsinn, oder? Sehe ich das falsch? Ja. Nee, das Der, ist der einfach Kill ist irgendwie 3, 4, 5 Sekunden alt, Maximum. Maximum 3 Sekunden alt. Ich glaube, er hat viel zu wenig Zeit dafür gehabt, ja. Self-Report. Als da irgendwie mit den Kameras zu gucken und dann irgendwie rüberzulaufen, ich weiß auch gar nicht, wo da genau Kameras hinzeigen, ich wollte Barry. Also wir haben jetzt auch zu dritt Aber auf die wir haben Vitals. immer noch genug Zeit, um irgendwie andere Sachen zu machen, aber das kann nicht stimmen. Wie sieht's denn gerade mit Tasks aus? Ich bin fertig. Mir fehlen noch ein paar kleine. Ich habe noch ein bisschen was im Südwesten links Ich war unten. noch gar nicht in dem Decontamination-Bereich zum Beispiel, da ist auch noch was zu tun. Also es ist Ich begleite dich mal immer. echt Ich viel. bin auch noch nicht fertig. Ja. Ich auch nicht, ich Ich möchte. habe nicht mehr viel. Lisa, was machst du denn die ganze Zeit? Weil die sieht man kaum oder ich zumindest nicht. Ich habe Elmar Ja. und ich gesehen gerade. Als das Licht ausgegangen bin, hatte ich keinen Bock, wieder auf einem Stack im Dunkeln zu laufen. Also bin ich Richtung Lab gegangen, habe da in der Medbay meinen Scan durchgeführt und bin dann nach Specimen Room gegangen, um da, der eine Quest, weiß ich gerade nicht mehr, was das war, aber der andere ist dieses mit diesem Beep Boop Beep Boop. Das habe ich einmal beim fünften Mal verkackt und jetzt war ich beim vierten und dann kam der Report und ich bin mega frustriert. Aber du kannst ab dem vierten wieder weitermachen. Du musst, Aber ich erinnere mich nicht mehr dran. aber er zeigt ihn dir nochmal an, aber du darfst nicht vergessen, dass sofort vier Ja, sonst okay. bist du überrascht und klickst sofort nach dem ersten oder sowas. Ich hasse diesen Task. Ja. Das ist auf jeden Fall meine Story. Ich möchte noch eine Beobachtung machen. Ich habe das Gefühl, dass Elmar gewendet ist, weil der ist so schnell. Ich muss jetzt auf die Karte gucken. Der war auf irgendwo dort bei Nordwest auf der Karte. Da bin ich rüber. Er ist eigentlich irgendwie nach oben gelaufen und dann kam er auf Nordost von oben wieder zu mir runter. Und ich glaube, so schnell kann er gar nicht gehen. Hier wendet man zwischen Löchern, ne? Wo Ja, dann hat gelöchert, ist mir wurscht. Ordnung, aber was? Nee, das war nur eine Frage. Einfach durch die Tunnels oder was auch immer. Das kommt mir ein bisschen spannend. Aber wo, Ja. von wann? Aber ich habe Ich behaupte, auch an er den ist Vitals von- lange stehen sehen. Von Nordwest nach Nordost, diese Verbindung dort oben rechts, links vom Links nach Dropship. oben rechts meinst du? Oder oben rechts nach oben? Von oben links nach oben rechts. Okay. Da gibt's keine. Doch, da gibt's eine Verbindung. Ja, also Tatsächlich kann sein, aber ich, Motoren. nee, ich wüsste auch nicht wann tatsächlich. Einmal kurz jetzt noch, von Bin wem ich kam jetzt noch? darüber die Ich Also sag, in Anregung, 4 die das gewesen Sekunden, sein ich soll? begleite Elmar zu Specimen, weil er behauptet hat, er hat da noch was. Wenn ich tot bin, ist Elmar offensichtlich Imposter. Ich muss Meine da auch Aufgaben mit. sind durch. Also ich komm Okay. einfach mit. Cool. Sein, du willst. Wir haben jetzt schon gewonnen, aber kann ich mir nicht vorstellen. Wo seid ihr denn gerade? Ich bin oben, wo man mit dem Teleskop gucken kann. Ich habe irgendwie gefühlt vier so Türen aufsperren müssen, warum sind die zu? Nee, ich habe dich doch gerade gesehen nach unten gehen. Ich bin beim linken Tower, weil ich habe Elmar gesehen, dass er von dort gekommen ist, nach Süden gelaufen ist, und da ich ihm nicht traue, wollte ich schauen, ob er dort was gekillt hat. Aber du kannst nicht beim Teleskop sein, wenn du da nach unten gehst. Ich bin beim Teleskop, ich bin von Höhe Dropship Mitte der Karte nach rechts zum Teleskop gelaufen und musste gerade. Wann muss man diese Türen aufsperren? Die sind irgendwie immer random zu. Die sind, Weil sie jemand zumacht. Das kannst du niemals so schnell gemacht haben, Elmar. Wir haben mit Barry, glaube ich, getroffen und er macht fleißig Türen zu. Okay, das heißt, Barry sperrt irgendwie die Türen ab. Was hat mit Post halt zu tun? Gut. Ich bin literally von, ich weiß nicht, nicht ganz, also ich war, wie gesagt, in diesem Dekontaminationsschlauch da unten. Ich bin den ganzen Weg über Admin hintenrum durch zwei abgesperrte Türen hochgelaufen, als der Alarm war, und kam bis ungefähr südlich des Dropships. Dann war er aus. Wann gelaufen. Werden die beiden Stabilizer oben gefixt? Ich habe oben rechts. Und wer hat oben links? Ich bin nicht angekommen dort. Das war Ich auch gefixt, bevor ich ankam. Lisa ist gerade eben erst gestorben. Ich bin aber oben links, habe ich extra noch gecheckt, da war niemand. Das Problem ist halt, dass ich nicht weiß, wo Lisa gestorben ist. Ich weiß nur, dass sie gestorben ist und dass wir noch zu dritt sind. Also wir müssen voten, Elmar bewegt sich fishy, ich tippe auf Elmar. Also, die beim Stabilizer gestorben, weil sonst hätte den keiner gefixt. Ja, genau, das sehe ich auch so. Ich hab euch beide nicht gesehen, weil ihr in die andere Richtung gegangen seid. Ich bin aber zum Stabilizer rauf, da war niemand und du bist von dort gekommen. Du hast doch den gefixt. Ich hab den nicht gefixt. Also entweder ich bin jetzt total besoffen, total blöd, aber irgendwie. Ich bin von So schlimm ist es noch ganz weit nicht, ich habe noch nicht so viel gesoffen. Wenn man bei dem Decontamination rauskommt, kommt man durch dieses Admin-Zimmer, dann vorbei an dem Schreibtisch, unten raus, da war die Tür abgesperrt, weil Barry irgendwie alle Türen absperrt. Und dann muss man den gesamten mittleren Schneeweg hochlaufen. Und Um mal zum Punkt zu kommen, du votest schon Shooty, oder? Ich hab schon, ja. Also zu dir kann ich nichts sagen, vielleicht verarscht du uns wunderbar. Shooty, du hast Elmar gevotet und Elmar, du votest Shooty. Ich kann halt Münz werfen, weil ich habe euch beide nicht gesehen und dieser, Ja, aber ich habe gerade den Alarm gecallt, dass Spieler uns hier möglicherweise rettet, also als Impostor müsste. Okay, dann vote ich Shooty. Jetzt Ich musst du halt irgendwas voten. Ich könnte zwischen euch auch den Coinflip machen, aber Shooty hat sich letzte Runde enthalten, obwohl Barry eigentlich ein relativ safer Pick war. Also ich vote auch Shooty, aber es ist echt knapp. Also gut gespielt, Elmar, wenn du es doch warst. Aber der Skip letzte Runde von Shooty war schon ein bisschen komisch. Ich hatte einfach keine Zeit, jetzt siehst du es gleich. Und verkackt. Siehst du? Ja. Aber Shooty, warum hast du deine letzte Runde? Nice Ding, Elmar, nices Ding. Es gibt. Ich bin echt noch lost auf dieser Map und für mich war es nicht eindeutig und bis dann die Zeit vorbei war, habe ich einfach keinen Vote gemacht. Eine Sache, ich bin in der ganzen Runde nicht geventet. Mann, aber du hast doch echt irgendwie. Das hätte ich auch nicht erwartet. Emma war aber auch schneller als ich. Ich bin vor ihm weggerannt. Ich war genau Aber- gleich schnell wie du. Ich habe nur Dann cheatet Elmar, hat irgendeinen Running Cheat. Der Range. Ein Wallhack, ja, nein. Ich bin übrigens genau über dir gestorben, Bam. Bitte?